Und man hört auch voll, dass es voll die räudige Muchqualität ist. Sei nicht dumm und mit einem Player, Baby. Ich finde sowas eigentlich cool. Ich habe gestern, guck mal, gestern habe ich irgendwo geguckt, welche Releases rauskamen. Dann habe ich auf der Liste von dem Bruder Freitag 0 Uhr und natürlich auf der Liste von dem Bruder Flash-Ticker, habe ich die ganzen Tracks gesehen, halt, die released werden. Und ich habe den Titel gesehen, Ama von Shindy. Und ich habe sofort, ich meine, es ist auch nicht so weit hergeholt, ne? Ich habe sofort an den Track von Calm Brown und Joel Santana, Ama, gedacht und bin mir eigentlich relativ sicher, dass wir jetzt hier einen Abklatsch von dem Song bekommen. Ich könnte mich natürlich irren und was, wenn das der Fall ist, dann entschuldige ich mich für meinen Hot Take hier am Anfang. Aber ich könnte mir es richtig gut vorstellen, dass es dieses Hey Ma, let's learn, da, da, we gon' get hard tonight. I drink, I smoke, me too, da, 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 da. Von dem hier, oh. Okay. We went downtown clubbing, ladies night. Hey Ma, what's up? Let's fly, alright. We gon' get hard tonight. Ja, es ist wirklich, oh Bro, es ist so predictable alles wirklich, es war aber auch so klar, ich meine, Shindy hat ja sowieso oft diese Filme von diesen Ami-Rappern so drin, dass er da irgendwie gefühlt von 32 Bars 18 mit irgendwelchen Ami get it poppin, irgendwelchen Ami-Slogan vollballert, der hat ja sowieso einen Hang dazu, ich hab einen Hang für Bretter, so wie ein Skigebiet. Und das war jetzt wirklich, es war auch nicht so schwer zu predikten, aber schauen wir mal. Just a little bit. Schieb dein Tanga zur Seite, just a little bit. Fuck bitches, get money. Curls hang aus dem Bucket. Ah, das ist kein Video, das ist es oder was? Das ist es. Good girl, but you got it bad. Neue G-Klasse mit einer Schleife drum. Fick mit deinem Player, Baby, sei nicht dumm. Sei nicht dumm und fick mit einem Player, Baby. Neue G-Klasse mit einer Schleife drum. Fick mit deinem Player, Baby, sei nicht dumm. No. Ja, ich finde den Style eigentlich cool so. Ich finde es gar nicht schlimm, aber ich finde halt, das ist okay, das ist halt sein Ding und Shindy sieht ja wirklich auch unglaublich gut aus und ich will gar nicht wissen, wie viele Frauen auf ihn fliegen und genau das mega geil finden, was er hier rappt und dabei feucht im Slip werden und sich die birnengroße Klitoris drauf rubbeln. Es ist bestimmt, viele finden es mega geil, Digga, ne? Und das ist auch, sei ihm auch gegönnt, ne? Aber ich finde es einfach nur cringe. Ich finde es so, ich weiß nicht, ich finde die Betonung dazu und das ist so richtig so dieses, das ist so richtig dieses, keine Ahnung, dieses deutsche Touri-Urlauber, der mit Sandalen und hochgezogenen weißen Socken mit weißer Sonnenmilch unter dem Langnese-Eisschirm steht an der Eistheke und verschwitzt Ladies anschwätzt. Diese Attitude hat es für mich. Ich finde es wirklich, ich weiß nicht. Geh klasse mit der Schleife drum. Fick mit deinem Player, Baby, sei nicht dumm. Nobody does it better. Fahr dein Booty. Nobody does it better. Da sind wir direkt schon wieder. Ich müsste es eigentlich mal machen. Ich hätte von Anfang an anfangen sollen, alle Slogan aus Ami-Rap-Songs, die Shindy benutzt, rauszusuchen. Nobody. Das war damals einer meiner besten Freunde. Kevin ist sein Name. Kevin, wenn du das weißt, wenn du das hörst, Grüße gehen raus. Sein Klingelton. Ich schwöre dir, es war jahrelang sein Klingelton. Immer wenn sein Handy geklingelt hat. Nobody does it better. Eine Ewigkeit später. Okay. Über Capri auf einer Vespa, Great Gatsby, make it nasty, viertel me on my wrist game splashy, big boy. Man kann sagen, also ich mag den Style, ich finde Shindy ist ein sehr guter Rapper, so bei dem ich auch oft wirklich denke, boah, das ist krass, ich finde auch diese Arroganz oft geil, so ich verstehe auch den Trip-Drop von ihm so, ich gette das schon alles, so, ich weiß schon, wo die Würze liegt. Und ich muss auch sagen, seine Reime sind, ich mag diese Ami-Reime, die der hat. Der hat, was reimt er denn manchmal? Ich finde auch sowas wie, auch wenn die Hook grauenvoll ist und der Track noch mehr, so Santani auf Fuck Bitches und Get Money. Allein Get Money, dieser dreisilbige Reim auf Santani. Das ist jetzt nichts Krasses, wo jeder so, oha, krasser Reim, Digga. Das ist ja wie, keine Ahnung, sonst was auf sonst was gereimt. Aber das ist halt so, das sind so ausgefallene Wörter, die aufeinander reimt. Und das mag ich einfach. Make it nasty,
Hat dein Booty über Capri auf einer Vespa. Great Gatsby, make it nasty. Auch hier nur Great Gatsby, make it nasty. Auch wenn das von den Silben nicht passt, ne, finde ich sowas, ich finde sowas eigentlich cool. Viertel me on my wrist game splashy. Big boy, big city. Digga, big boy, I'm a big, big girl in a big, big world. Aber big boy, ist Shindy nicht 1,25 Meter groß? Also Shindy ist doch nicht groß, oder? Viertel me on my wrist game splashy. Big boy, big city. Zahl für deine Chicks, weil ihr sitzt pretty. Alles LV, ich Chanel sie. Und die Smoothie hat den Booty so happy. Hey, so happy. Das ist wie so, der, wenn er so den letzten Tropfen seines Samenergusses rausdrückt. Booty so happy. Alles LV, ich Chanel sie. Und die Smoothie hat den Booty so happy. Aber ich kann gar nicht mehr so happy. Let's slide. Baby girl, match my vibe. Ja, aber das ist ja okay, das ist ja vom Beat her ist es ja nett so, vom Beat her und so ist es ja jetzt nicht so krass an dieses Cameron Jewels and Ting Dipset Ding, finde ich. Ey Mann, let's slide. Steig ein, komm, wir catchen ein Flight. Ey Mann, let's slide. Baby girl, match my vibe. Ist aber auch so voll, wie einfach so diese A Cappella Version, ich wette, die haben das so gemacht, guck mal. Weil das ist ja wirklich dieses Hey Ma, what's up? Diese Frau, die da in dem Song drin ist, das ist ja nicht nachgesungen, sondern das ist wirklich das A Cappella einfach. Und man hört auch voll, dass es das voll die räudige Muchqualität ist. A Cappella, Hey Ma, entweder die haben es so gemacht, haben da einfach das runtergenommen. Ja, wahrscheinlich. What's up? Da. Here. Come on. Hey Lady. Hey Ma. What's up? Let's slide. Und das ist noch nicht mal die richtige A Cappella-Version. Das ist so mit diesem A Cappella-Extractor gemacht, Digga. Wo du noch so ein Beat hörst hier. Das einfach reinmacht, der. Also alles in allem, ja. Das ist, ich will da nicht immer sagen, so wenn du Ahnung von was hast und so, dann findest du das nicht so krass. Vielleicht ist es ja auch gar nicht krass. Ne? Das ist. Es ist nicht krass, Bro. Aber muss es ja auch gar nicht sein. Hey Ma, let's slide. Baby girl, match my vibe. Hey Ma, let's slide. Steig ein, komm, wir catchen ein Fly. Schick mir deine Videos, fick mein Kopf. Kündig deinen Job, baby, pick ein Spot. Wir können überall hin, ich kann dein Sunshine sein. 10 lines, du bist summertime fine. Skin soft. Wie alt ist Shindy? Ich kann dein Sunshine sein. Weil irgendwann, ich weiß nicht so, natürlich so, ist es nicht so, dass diese, sind diese Player-Songs, sind das die so krass laufen von ihm? Oder warum macht er das die ganze Zeit? Weil eigentlich hat man immer so das Gefühl, diese Player-Songs sind eigentlich die Songs, wo er eigentlich so ein bisschen am meisten Hate für abbekommt, oder? Diese LL Cool J-Vibes, die. Ich dachte, Santani dabei. Nee. Wie viel ist doch? 7 Millionen. Eieiei. Scheiß drauf. Ja, es ist halt so, ich meine, ich will es auch nicht so für die Leute, die dann immer sagen, so, ey Gigi, du hatest alles und so, ne? Zieht euch halt andere Shindy-Reactions von mir rein oder teilt halt Shindy mit, er soll andere Songs machen, auf die ich reacte. Dann hate ich auch nicht alles, dann seht ihr mich feiern. Dann seht ihr, das ist so, ja. Aber das ist halt, also, die Zahlen geben ihm recht, der Erfolg gibt ihm recht, das Finanzielle gibt ihm recht, ne. Ich bin ein Dulli dagegen, ne. Aber ich find's, also mir gibt's nothing, so von A bis Z gibt's gar nichts, wirklich gar nichts, Digga. Das ist so. Das klingt für mich auch nicht wie ein krasser Song, wo man sich irgendwie viel was bei gedacht hat, sondern es klingt so hingerotzt, hier einfach so, ja, Perlen vor die Säue, will man fast sagen, so. 10 lines, du bist summertime fine. Skin soft und dein Cake tasty. Du kannst haben, was du willst mit diesem Face, baby. Make a clap, mal wiggle mit dem Jelly. Bring dir jeden Tag ein neues Wiggle mit dem Jelly. Pull in die Kelly. Fliegen durch die Luft, machen Stempel in den Pass. Sitzen in den Gassen oder rennen durch die Shops. Ich hab ein Gameplan, baby girl, ride mit mir. Sie sagt, find me here, same time next year. Ride mit mir, come and find me here. Next time this year, oder was? Ja. Let's slide.
Baby girl, match my vibe. Ey ma, let's slide. Steig rein, komm, wir catchen ein Flight. Ey ma, let's slide. Baby girl, match my vibe. Ich muss hier mal kurz noch was sagen, damit es hier nicht so geclaimed wird, damit das hier nicht geclaimed wird. Also drück ich doch einfach mal Stopp und sag einfach nur noch mal kurz was. Und wie zum Beispiel, sagen, 770 war links und eben habe ich noch gesagt, es ist nicht grün. Und als ich gedreht habe, auch alles okay, nächstes Mal ist Berlin. Ist ja aber auch egal. Hey Mann, let's slide. Steig ein, komm, wir catchen ein Flight. So, und jetzt hältst du komplett dein Maul.